Die Sports Cards Release Preview ab sofort in einem neuen Format. Die wichtigsten Neuerscheinungen aus Fußball, Basketball, Football und noch aus der einen oder anderen Sportart, jetzt kompakt zusammengefasst. Den Start am Mittwoch, das beliebte Panini Select für alle Football Collector. Im gewohnten Optichrome Design kommt das 400 große Base Set in den verschiedenen Level wieder an den Start, Concourse, Premier, Club und Field Level. Bei den Inserts gibt es auch zwei neue, zum Beispiel hier Color Wheel oder Firestorm, außerdem hier abgebildet Phenomenon. Kommen wir zu den Memorabilias und hier gibt es zum Beispiel die Rookie Jumbo Swatch. Das Ganze gibt es natürlich auch noch in Kombination mit einem Autogramm, die Rookie Jumbo Signature Swatches oder Rookie Signature Memorabilia. Auch hier natürlich verschiedene Nummerierungen als Parallel. Jetzt kommen wir noch zum kleinen Highlight, weil diesmal zum ersten Mal XRC Karten beigelegt sind. Was ist XRC? Das steht für Extended Rookie Karten. Diese findet ihr dreimal in einem Case, drei Karten pro Case und was natürlich ein Highlight ist, hier findet ihr die neuen Rookies schon dabei. Und der Case Hit ist das Zebra Parallel, auch eine sehr, sehr coole Karte. Aktuelle Presale Preis bei Ebay liegt bei 1680 US-Dollar, circa 28 Dollar, die ihr hier pro Karte dann dementsprechend zahlt. Der Select ist nun mal ein sehr, sehr beliebtes Set, auch in der breiten Masse. Von daher, ja, seid gespannt. Ich freue mich auf jeden Fall auf das Release. Schreibt mal gerne in die Kommentare, ob ihr auf Jagd geht.